Ich glaube, ich hatte auch einen guten Push heute. Hormone, Adrenalin und Serotonin und alles, was gut ist halt, ne? Reguliert, was das natürlich viel interessanter und spannender macht. Viel Downhill halt deswegen, Spaßfaktor und so weiter. Das Ganze begünstigt, unterstützt. Ja, so ist das manchmal. Oha! Das habe ich jetzt gar nicht erwartet. Das habe ich gar nicht erwartet. Ich hätte es direkt so auf der Kamera aufgenommen. Aber ich mache es jetzt einfach so. Boah, dann nehmen wir halt meine direkte Reaktion auf. Wie krass sieht das denn aus? Lutherweg-Style mit Asphalt. Wow, sogar mit Reaction-Video mit drin. Included. Exclusive. Hammergut. Natur ist Nummer 1. Top. Kommt keiner gegen an, ich schwör's dir. Ich weiß nicht, wie weit das geht. Genial gemacht, meilenweit. Geradeaus.